Okay, Overture ist auch sehr cool, aber ich mache jetzt erstmal meinen Lieblings hier zur Zeit. Das ist einfach wirklich... So far away... Das ist wirklich ein Banger, also wirklich. Den gibt es auch auf Spotify, by the way, falls jemand ein Programm hat. Dieser Banger, ich mache kurz Pause, nochmal. Little too close, featuring, oder, by World, W-R-L-D, also ohne L, äh, ohne O, Alter, halt einfach den Maul, nochmal. Digga, bin ich dicht. So, Banger, Banger-Alarm, Vorsicht. Also, kurz laden. Little too close, ja, by World, ohne das O, seht ihr ja, ne? Featuring Veronica Red. Auf Expert Plus, because, gibt's, heh, ist zur Zeit, actually, mein Lieblingssong, hab ich irgendwie vorgestern oder so, oder vor drei Tagen, entdeckt. Oh, durch Beat Saber, which is nice, ist ein Monster-Cat-Lied, das heißt, glaube ich auch, ach, I don't know, auf jeden Fall, Banger-Alarm, ne? Gibt's auf Spotify, halt einfach den Maul. Rein. Nie. hybrid. Nein. Das ist. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.